Der TCS hat zusammen mit 17 Partnerclubs 60 Parkhäuser in 15 europäischen Städten getestet. Acht der getesteten Parkhäuser befinden sich in der Schweiz. Genf, Parking Cornavant in Betriebnahme im Jahr 1981 insgesamt 910 Plätze, Bewertung genügend. Parking Montblanc in Betriebnahme im Jahr 1972 verfügt über 1535 Plätze, Bewertung genügend. Parking Plainpalais in Betriebnahme im Jahr 1979 verfügt über 800 Plätze, Bewertung genügend. Parking Saint-Antoine in Betriebnahme im Jahr 1995 verfügt über 500 Plätze, Bewertung genügend. Zürich, Parking Hohe Promenade in Betriebnahme im Jahre 1960 verfügt über 556 Plätze, Bewertung gut. Parking Opera in Betriebnahme im Jahr 2012 verfügt über 299 Plätze, Bewertung gut, das beste Parkhaus im Test. Parking Pfingstweit in Betriebnahme im Jahr 1981 verfügt über 276 Plätze, Bewertung mangelhaft. Parking Urania in Betriebnahme im Jahr 1970 verfügt über 607 Plätze, Bewertung genügend. Opera, das beste Parkhaus im Test, ist gleichzeitig das jüngste. Überzeugen konnte es in den Bereichen Zauberkeit, Architektur mit seinen verglassenen Seitenwänden und dem grosszügigen Eingangsbereich, sowie den grossen Parkfeldern. Im europäischen Vergleich erzielt die Schweiz eine überdurchschnittliche Leistung. Kein einziges Schweizer Parkhaus wurde mit sehr mangelhaft bewertet. Ein schlechtes Beispiel hierzu ist das Parkhaus Technische Universität in Wien. Hier sind grosse Mängel vorhanden. Eine Ausfahrt mit Hindernissen, sowie steile und enge Rampen, die nur mit viel Manövrieren bewältigt werden können. Hinzu kommen zu schmale und zu kurze Parkplätze und schlechte Lichtverhältnisse, um nur einige Beispiele zu nennen. Die häufigsten Mängel sind Die Fahrzeuge sind die letzten Jahrzehnte immer breiter geworden. Entsprechend ist ein Parkfeld mit einer Breite von 2,50 m kein Luxus mehr, sondern eine Notwendigkeit. Unter den getesteten Parkhäusern in Europa sind drei Viertel aller Parkfelder kleiner. Finden Sie alle Resultate zum Test unter strada.tcs.ch Der Touringclub Schweiz wünscht eine gute Fahrt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017